Draußen scheint die Sonne und passend dazu haben wir viele schöne neue BHs und Bikinis bekommen. Hier einmal von Prima Donna Swim, knallig-pinke Farben, pink, orange, rosa mit Glitzer. Dazu hier einer mit Animal Farben, schön bunt gehalten, passend im Slip. Es gibt den Slip auch mit verschiedenen neuen Optionen. Hier einmal ein BH von Prima Donna, schöne Spitze mit Glitzer und eine Marke, die heißt Kinga. Auch wunderschöne Frühlingsfarben, hier auch wunderschöne Spitzen, passende Slips, auch in verschiedenen Variationen. Findet ihr alles auf www.lace.de. Schaut gerne rein.